Es war Heiligabend, gell, und da war der alte Pfarrer und der Kubratter beieinander und der Pfarrer hat gesagt: „Kubratter, Heiligabend, du machst jetzt die erste Predigt.“ „Na, das kann ich nicht machen, ich bin so nervös, ich bin so nervös.“ „Macht nix, gehst in die Sakristei, trinkst einen Bärwurz, aber nur ein Glasl, gell? Dann wirst du total locker, dann kannst du eine super Predigt machen.“ Und dann ist er in die Sakristei und hat ein Stampe getrunken, und ist nicht ruhiger geworden, gell? Dann noch mehr Stampe getrunken, dann ist er nicht ruhiger geworden, dann hat er noch mehr Stampe getrunken, dann hat er fünf Stampe Schnaps getrunken und dann hat er die Predigt gehalten. Gell? Die Leute haben danach applaudiert. Eine Weihnachtspredigt, das war der Hammer, gell? Und dann war die Kirche vorbei und dann hat er gesagt: „Herr Pfarrer, wie war ich denn?“ Hat er gesagt: „Super. Also so eine Predigt haben wir noch nie gehabt, aber fünf Kardinalfehler hast du gemacht.“ „Was? Warum?“ Hat er gesagt: „Erstens heißt unser Herrgott Jesus und nicht Schorsch. Zweitens haben sie ihn gekreuzigt und nicht erschossen. Drittens war das der Kalvarienberg und nicht der Nockerlberg. Und viertens rutscht man nicht mit dem Arsch auf den Glanter von der Kanzel runter. Viertens und fünftens sagt man nach der Predigt Amen und nicht Prost.“